Cliff und Rexona zum Siegerpaar gekürt. Die sind jetzt auf dem Weg nach ganz, ganz oben. Ist ja völlig klar, wie die aussehen und wie die singen tun. Es ist ein Genuss. Vielleicht können wir noch ein Sekündchen zuhören. Jetzt sind sie bei uns im Studio. Heute Morgen live und in Farbe Cliff und Rexona. Guten Morgen. Guten Morgen. Ich habe eben schon kurz gesagt Creme 21 und Farbe. Warum gerade die beiden? Warum Cliff und Rexona? Cliff ist ein ganz normaler Name. Das ist der Name wie Cliff Richard. Seine Mutter fand Cliff den Namen einfach gut, weil sie diesen Gitarristen so gerne mochte. Wir können beide zusammen weiterreden. Ich rede dann auch noch mit. Und wenn wir dann zu dritt reden, dann wird es gar lustig. Morgens ist es ein bisschen schwierig, die Koordination. Sich auseinander zu dividieren. Aber sie mochte Cliff Richard so gern. Dass ich nicht kapiere, wieso wir zwei Einzelzimmer für euch gebucht haben. Das Problem ist für Fitness. Wir haben so viele verschiedene Klamotten, die haben wir heute nicht einstecken können. Das war schon so früh. Wie heißt der Titel, den ihr singt? Ich fand das ganz große Glück mit dem Zug nach Osnabrück. Warum seid ihr da hingefahren, um Gottes Willen? Wer will nach Osnabrück? Es war ein Zufall. Es war keine Absicht zu fahren. Und ich war mit einem Trampeticket unterwegs. In dieses Zug eingestiegen. Und dann fang ich auch schon an, Kanadisch zu reden. Honey, we've been talking English all night. Okay. Wir haben auf dem Bahnhof in Mannheim hab ich sie getroffen. In Mannheim haben wir uns das erste Mal angezwinkert. Und ich hab sie so ein bisschen versucht anzumachen im Abteil. Wie lange fährt man bis Osnabrück? Oh Gott, wir sind viele Umwege gefallen. Es war so viele. Ihr dürft mich nicht ausreden lassen. Das ist völliger Quatsch. Wenn ich frage, müsst ihr weiterreden. Oh, das war ein verschiedener Umweg, die wir gefallen haben immer, ne? Ja. Was ich wissen wollte, wie weit seid ihr im Zug noch gekommen bis Osnabrück? Wir sind ausgestiegen in Osnabrück. Wir sind eigentlich in Osnabrück mal ausgestiegen. Zwischendurch waren wir aber auch mal in Füssen. Oh, wir waren in Füssen? In Füssen? Ja. Es ging um was ganz andere Füssen zwischen, nicht mehr um die Strecke. Nein. Hauptsache war, in dem Zug zu sein mit ihr. Hattet ihr denn irgendwie Schlafwagen gebucht? Nein. Wir waren verschiedene Speisewagen, Schlafwagen, erste Klasse, zweite Klasse. Wir haben einfach mal durchprobiert. Nur Gepäckwagen waren wir nie. Ich soll jetzt zum Schluss kommen, aber ich würd noch gern wissen, ob ihr jetzt wirklich in der ZDF-Hitparade seid. Das hab ich gelesen bis zum Morgen. Am Samstag in der Hitparade. Samstag. Und wir sind schon tierisch aufgeregt. Ja, ich muss sie jeden Abend beruhigen. Und hoffen, dass uns alle Leute die Daumen drücken. Und wenn sie die Daumen drücken, dann das Telefon die richtige Nummer drücken. Genau. Zur kleinen Vorbereitung. Die ZDF-Hitparade ist ja erst am Samstag. Dann haben wir sie hier live bei uns. Bitteschön auf unsere Showbühne, die extra für euch heute Morgen rausgeputzt ist in den buntesten Farben, die wir da hatten. Das ganz große Glück mit dir im Zug nach Osnabrück. Es wird ein Riesengenuss. Cliff und Rexona. Ja, die Sieger des wahren Grand Prix. Ich glaub, jetzt sind sie in Stellung gegangen. Rutscht mir nicht aus auf den Söckchen. Und singet euer Lied nun. Ab geht die Post. Ich hab die Liebe gesucht in Paris. Es war in Sevilla, wo Pedro mich verließ. Um Antje hab ich geweint in Amsterdam. Bei Don Giovanni in Rom kam ich nie dran. Tausendmal ganz allein um die Welt. Ich war so einsam, verlassen, frustriert. Ich fand das ganz große Glück mit dir im Zug nach Osnabrück. Du hast mich angemacht so kurz vor Offenbach. Wir haben Sekt bestellt gleich hinter Bielefeld. Ich fand das ganz große Glück mit dir im Zug nach Osnabrück. Wir fingen an zu schmusen beim Halt in Leverkusen. Dein süßes Muttermal fand ich in Wuppertal. Ich fand das ganz große Glück in Osnabrück. Ich stand als Single an der Bar in Shanghai. Sogar in Rio war kein Mann für mich dabei. Ich schwamm ganz allein im pazifischen Meer. Am Strand von L.A. lieb ich den Boys nur hinterher. Tausendmal ganz allein um die Welt. Ich war so einsam, verlassen, frustriert. Doch dann, letztes Mal, ist es plötzlich passiert. Ich fand das ganz große Glück mit dir im Zug nach Osnabrück. Du hast mich angemacht so kurz vor Offenbach. Wir haben Sekt bestellt gleich hinter Bielefeld. Achtung, Achtung, B10, Funktion von Osnabrück ist Abfahrbereit. Bisher ansteigen, Vorsicht bei der Abfahrt. Komm, lass uns Liebe machen im ICE nach Aachen. Ich will dich ewig küssen von Flensburg bis nach Wissen. Ich fand das ganz große Glück mit dir im Zug nach Osnabrück. Du hast mich angemacht so kurz vor Offenbach. Wir haben Sekt bestellt gleich hinter Bielefeld. Ich fand das ganz große Glück mit dir im Zug nach Osnabrück. Wir fingen an zu schmusen beim alten Leverkusen. Dein süßes Muttermal fand ich im Wuppertal. Ich fand das ganz große Glück mit Osnabrück.